Hören Sie, wir können das doch in Ruhe bereden. Was ist los? Was wollen Sie von uns? Wir wollen, dass ihr euren Arsch in Bewegung setzt, und zwar in Richtung Wald. Jetzt ist aber Schluss. In den Wald rein, verstanden? Okay, wir gehen. Mach schon. Ja, doch. Schneller, Freundchen. Leg deinen Sehen Sie sich fetten gefälligst Arsch. mit dem Gewehr vor. Los, los, weiter. Maul halten, weiter. Okay. Los, Warum machen Sie darüber. denn diesen Ärger? Hast du Halt Ärger? mit denen bloß nicht rum, ey. Weiter, weiter. Los, stell dich da an den Baum. Du bleibst da drüben. Mit dem Rücken dagegen. Wollen Sie unser Geld? Wenn wir euer Geld wollten, würden wir es uns nehmen. Los, ran an den Baum. Stehen bleiben. Los, ran. Weiter kann ich nicht ran. Bleib jetzt so stehen, aber ganz ruhig, keine Bewegung. Wenn er das nochmal macht, knallst du den anderen ab. Ich knall ihm seine Eier ab. Hast du gehört? Und du machst auch keinen Blödsinn, verstanden? Stehen bleiben. Und die Hosen runter, aber ein bisschen schnell. Warum? Zieh Hemd und Hose aus. Aber was soll das alles? Quatsch nicht so viel, zieh dich aus. Na los, wird's bald? Soll ich dir mal deine Eier abschneiden, du Affenarsch, du Verdammter? Oh Gott. Sieh dir das an. Das ist scharf, damit kann man gut rasieren, hä? Warum probierst du es nicht mal aus? Luis, bitte hilf mir. Los, mach schon. Zieh dir dein dreckiges Hemd über die Ohren. Blutet er? Er blutet. Runter mit den Unterhosen. Wird's bald? Aufstehen. Los, aufstehen. Mach schon. Nein. Los, rauf mit dir. Nein. Nein. Na, komm. Das sieht aus wie ein Schwein. Nein. Genau wie ein Schwein. Komm, Schweinchen. Komm. Komm, Schweinchen. Komm. Komm, Schweinchen. Ich will auf dir reiten, du. Los, hoch. Ich will dich reiten, du. Hoch mit dir. Ich will dich reiten. Okay, ja. Hopp, hopp. Ja. Nein. Los, komm. Komm, Nein. steh auf. Komm. Nein. Hoch mit dir, komm. Der sieht mehr aus wie eine Sau als ein Eber. Nein. Na komm. Nein. Was hast du denn, Kleiner? Kannst du auch quietschen? Du kannst bestimmt quietschen wie ein Schweinchen, ne? Komm, quietsch mal. Quietsch. Quietsch, quietsch, lauter. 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 Lauter, jetzt runter mit dir, los. Los, runter mit der Unterhose. Das kannst du doch noch besser, hä? Das kannst du doch besser. Los, komm, quietsch.